Stell dir vor, es gibt etwas so Großes, dass unsere gesamte Milchstraße mit 400 Milliarden Sternen daneben nur ein kleines Staubkorn ist. Das ist keine Science Fiction, das ist Realität und es existiert da draußen, in diesem Universum, genau in dem Moment, in dem du dieses Video ansiehst. Heute werden wir die Top 5 der größten schwarzen Löcher durchgehen, die die Menschheit jemals beobachtet und aufgezeichnet hat. Und ich garantiere, die Zahl auf Platz 1 wird dich dazu bringen, dich gerade hinzusetzen. Schwarze Löcher gehören zu den seltsamsten Dingen, die das Universum je hervorgebracht hat. Sie senden kein Licht aus, man kann sie mit bloßem Auge nicht sehen, aber ihre Gravitation ist so stark, dass selbst Licht nicht entkommen kann. Und wenn es um die Größe geht, messen wir sie nicht in Kilometern, wir messen sie in Sonnenmassen. Ein kleines schwarzes Loch kann so viel wiegen wie Millionen Sonnen zusammen. In diesem Video werde ich dich durch die 5 größten schwarzen Löcher führen, die jemals von der Wissenschaft erfasst wurden, von gigantisch bis unvorstellbar. Platz 5: NGC 1277. Wir beginnen in der Galaxie NGC 1277. Sie liegt etwa 220 Millionen Lichtjahre von der Erde entfernt, im Perseus-Galaxienhaufen. Von außen sieht NGC 1277 wie eine ganz normale Galaxie aus. Klein, ruhig. Aber in ihrem Kern verbirgt sich ein schwarzes Loch mit einer geschätzten Masse von bis zu 17 Milliarden Sonnenmassen. Was die Astronomen erstaunt hat, ist nicht diese Zahl, sondern das Verhältnis. Normalerweise macht die Masse des zentralen schwarzen Lochs nur etwa 0,1% der gesamten Galaxienmasse aus. Bei NGC 1277 beträgt dieser Wert 14%. Dieses schwarze Loch lebt nicht nur in der Galaxie, es beherrscht die Galaxie. Wissenschaftler nennen das ein übergroßes schwarzes Loch, eine Art Objekt, bei dem die moderne astronomische Theorie noch nicht vollständig erklären kann, warum es so groß ist. Aber das ist noch nicht das Überraschendste, denn auf Platz 4 begegnen wir einem schwarzen Loch, das nicht nur groß ist, sondern auch von der Erde aus mit bloßem Auge gesehen werden kann, wenn man weiß, wohin man schauen muss. Platz 4: Reveal M87. Am 10. April 2019, zum ersten Mal in der Geschichte der Menschheit, haben wir ein schwarzes Loch gesehen. Dieses Bild zeigt M87 Stern, das schwarze Loch im Zentrum der Galaxie Messier 87, etwa 55 Millionen Lichtjahre von uns entfernt. Und um es aufzunehmen, mussten die Wissenschaftler 8 Teleskope, die über die ganze Erde verteilt sind, zu einem einzigen Netzwerk verbinden, mit einer Größe so groß wie der Durchmesser unseres Planeten. Das Projekt trägt den Namen Event Horizon Telescope. Die Masse von M87 beträgt 6,5 Milliarden Sonnenmassen und sein Schwarzschildradius, also die Region, aus der nichts entkommen kann, ist größer als unser gesamtes Sonnensystem. Aber M87 Stern hat noch eine weitere besondere Eigenschaft. Es stößt einen Plasmastrahl aus, auch Jet genannt, der fast 5000 Lichtjahre lang ist und sich mit nahezu Lichtgeschwindigkeit bewegt. Du blickst auf einen der stärksten Motoren, die das Universum je hervorgebracht hat. Zusammengefasst, M87 Stern ist das schwarze Loch, das wir am besten kennen, aber nicht das größte. Denn das, was als nächstes kommt, wird beginnen, die Grenzen deiner Vorstellungskraft zu verschieben. Platz 3: Ton 618. Ton 618. Sein Name klingt wie eine Nummer aus einem Labor, aber in Wirklichkeit ist es eines der hellsten und massereichsten Objekte, die jemals im beobachtbaren Universum entdeckt wurden. TON 618 ist ein Quasar, also ein supermassereiches schwarzes Loch, das aktiv Materie in seiner Umgebung verschlingt und dabei eine extrem gewaltige Energiemenge freisetzt. Es befindet sich etwa 10,4 Milliarden Lichtjahre von uns entfernt. Das bedeutet, dass das Licht, das du von ihm siehst, ihn verlassen hat, als das Universum erst etwa 3 Milliarden Jahre alt war. Und seine Masse? 66 Milliarden Sonnenmassen. Um es dir leichter vorzustellen, wenn man die Sonne in unserem Sonnensystem durch Ton 618 ersetzen würde, würde sich der Rand dieses schwarzen Lochs bis zur Umlaufbahn von Pluto und noch weiter hinaus erstrecken. Unsere 8 Planeten würden vollständig in ihm verschwinden.
Photon 618 gehört derzeit zu den größten bestätigten schwarzen Löchern im beobachtbaren Universum. Okay, das ist Platz 3. Aber Platz 2 hat mich wirklich überrascht, als ich zum ersten Mal darüber gelesen habe. Platz 2, Holm 15a. Wenn Thon 618 ein Monster ist, das frisst, dann ist Holm 15a Stern ein Monster, das längst aufgegessen hat und einfach nur noch dasteht, still. Holm 15a Stern befindet sich im Zentrum des Galaxienhaufens Abell 85, etwa 700 Millionen Lichtjahre von uns entfernt. Seine Masse wird auf bis zu 40 Milliarden Sonnenmassen geschätzt und einige neuere Studien geben sogar noch höhere Werte an, 66 bis 100 Milliarden. Aber das wirklich Beängstigende ist nicht die Masse, es ist sein Einflussbereich. Der gravitative Einflussbereich von Holm 15a Stern, also die Region, in der das schwarze Loch die Umlaufbahnen von Sternen beeinflussen kann, erstreckt sich über fast 44.000 Lichtjahre. Die gesamte Milchstraße, die etwa 400 Milliarden Sterne enthält, darunter unsere Sonne und die Erde, ist nur etwa 100.000 Lichtjahre breit. Das bedeutet, dass schon die Hälfte der Milchstraße ausreichen würde, um den Einflussbereich von Holm 15a Stern zu füllen. Und im Moment liegt es einfach ruhig da. Kein Quasar, kein Plasmastrahl, nur eine gewaltige Gravitationsmasse im Zentrum eines Galaxienhaufens, der sich gerade vereinigt. Bevor wir zu Platz 1 kommen, behalte diese Zahl im Kopf: 40 Milliarden Sonnenmassen. Denn das, was als nächstes kommt, wird diese Zahl klein erscheinen lassen. Platz 1. Reveal Phoenix A. Hier ist es, Phoenix A, das schwarze Loch im Zentrum des Phoenix-Clusters, etwa 5,7 Milliarden Lichtjahre von uns entfernt, und seine Masse 100 Milliarden Sonnenmassen. Um die tatsächliche Größenordnung zu verstehen, versuche diesen Vergleich. Das schwarze Loch im Zentrum unserer Milchstraße, Sagittarius A Stern, hat etwa 4 Millionen Sonnenmassen. Phoenix A ist 25.000 Mal massereicher, nicht 25 Mal, nicht 250 Mal, 25.000 Mal. Das ist das Größte, was die menschliche Wissenschaft jemals erfasst hat, und laut vielen Astronomen könnte es die obere Grenze der Größe sein, die ein schwarzes Loch im Universum erreichen kann. Warum? Weil ab einer bestimmten Größe die Strahlung der einfallenden Materie stark genug wird, um neue Materie wieder nach außen zu drücken und weiteres Wachstum zu verhindern. Phoenix A hat diese Grenze sehr wahrscheinlich erreicht. Damit sind wir durch die Top 5 der größten schwarzen Löcher gegangen, die jemals von der Wissenschaft erfasst wurden. Was ich am erstaunlichsten finde, sind nicht diese Zahlen, sondern die Tatsache, dass wir, kleine Wesen auf einem kleinen Planeten in einer abgelegenen Ecke der Milchstraße, in der Lage waren, solche Dinge zu sehen und zu messen.